I am bored, what should I do? Ah, ich weiß. Kiss, tschüss. Valentin, Valentin, ja du bist mein Valentin. Ich will dich, du willst mich. Wurst im Slunt. Es ist gesund. Valentin, Valentin, ja du bist mein Valentin. Ich küss dich, du küss mich. Sorghaut, gar fein, da war keine Nein. Valentin, Valentin, ja ich bin dein Valentin. Ich fütter dich, du fütterst mich. Der Gestank danach, ganz widerlich. Liebe, Liebe, ist so schön. Und will ich mal den Porno sehen? Dann tue ich tanzen gehen. Valentin, Valentin, ja du warst mein Valentin. Morgen ist es schon vorbei, da holt er sich eine neue Fall. Jawohl. Happy Valentine's Day, guys. Frohen Valentinstag, Leute. Ich hoffe, euch hat dieses kleine Valentin-Special gefallen. Wenn ja, dann gebt diesem Video doch einen Daumen hoch, bitte. Und abonniert meinen Kanal für wöchentliche Videos über die deutsche Kultur und Sprache. Normalerweise jedenfalls. Natürlich dürft ihr auch nicht vergessen, da unten auf diese kleinen Buttons zu klicken. Dann passieren merkwürdige Dinge, faszinierende Dinge. Ihr tut es einfach und seht, was passiert. Vielen Dank dafür. Auch könnt ihr euch ein Video von der Seite aussuchen und das schauen. Das würde mir auch sehr gefallen. Vielen Dank fürs Zusehen, Leute. Don't forget to get germanized. Goodbye. Und auf Wiedersehen.